Ja, hallo zusammen, hier ist wieder der Streetcrafter und ich muss mich auf einmal entschuldigen, dass seit sehr langer Zeit kein Let's Play mehr gekommen, weil ich habe da so meine kleinen Probleme gehabt und die kleinen Probleme haben sich ausgeartet zu grossen Problemen mit meinem schwulen kleinen Laptop. Und jetzt habe ich es einigermaßen in den Griff bekommen und okay. Und jetzt habe ich gedacht, machen wir wieder Aufnahme. Aber das Server Let's Play könnt ihr mich eigentlich gleich streichen, weil da gibt's noch ein paar Probleme mit dem Server, der will nicht so, wie wir wollen. Und wegen dem Texturpaket, das ist momentan auch nicht Hammer. Muss man auch da noch ein neues suchen, das ein bisschen besser passt oder wo zumindest gepatcht ist auf die neue Version, die ist gekommen. Was wollte ich eigentlich? Ja, oh Gott. Das ist übrigens auch bekannt für die geile Internetleitung. Oh. Was habe ich auch gemacht? Genau. Zoom. So. Ah, so. Das klingt theoretisch schon lange. Jetzt noch mal ganz langsam laufen. Ja. Ja, wie gesagt, ich nehme etwa mit 10 bis 15 FPS. Kann ich eigentlich nicht zu viel erwarten. Also grafisch mäßig. What the fuck? Das kann ich nicht genau. Setzen. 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 Gut. Ja. Nicht mal im Internet. Ich will ja gar nicht wissen, wie es jetzt mit dem Server tut, wenn ich jetzt mit dem Server spiele. Oh. Oh, ich bin doch nicht ein Scheissdreck. Also, gehen wir mal machen, oder Giele? Und Mädchen, falls ihr nicht zuschaut überhaupt. Ja. Ja, es ist gut, hoffentlich reicht es. Schau rüber. Schau geradeaus. Gut. 2. Ah, ist jetzt jetzt mit dem ersten zu blöd. Oh. Ich weiß, es sieht scheiße aus, aber ich mag es nicht. Da, hey. So, so etwas fahren, what the fuck. So etwas fahren bringt es auch nicht so hure her. Und ich sehe wieder, wir haben wieder mal so etwas auf. Und ich sollte mal etwas essen. Gier. Kann ich auch noch schön? Ja, gut. So. Und ich hab gemeint, bevor ich das letzte Mal Aufnahme gemacht habe, habe ich dort in dieser Richtung, rechts unten, so ein schönes Höhlen gesehen. Also, wo wir so drinnen waren. Ich habe jetzt wieder gestorben, weil ich nichts gesehen habe. Okay, das ist auch so die beste Idee, so wie ich halt reinzulaufen. Wenn ich mache, ist Cobblestone. Nein, es geht nicht, oder? Nein, es geht nicht. Was habe ich überhaupt an? So einen geilen Helm, Mann. Seht ihr den Texturenpack auch verdammt geil, oder? Komm, komm. Ciao, ciao. Okay. Ja, nein, tu nicht, blöd. So, juch, juch. Ganz langsam. Ich will gar nicht wissen, was passiert, wenn ich jetzt springe. Sprinten. Bleh, komm. So. Gang rein. Ja, und falls mal wollt abstimmen. Ich habe ja Eisen. Warum habe ich kein Eisen? Oh Gott. Das funktioniert nicht, das weiß ich nicht. Ja, bravo. Eisen abbauen, Eisen abbauen, Eisen abbauen. Ey Gott. Warum ist das so viel wert, weiss ich auch nicht. Ich habe gemeint, ich habe schon einen Teil können verbessern. Ist auch doch nicht so gewesen. Schön, Lava. Was ist das Grund von rechts? Mal wieder da Block platziert. Okay. Wo wir das selbst fallen, wie dumm bin ich eigentlich? Komm. Gut so. Ah, Kohle. Diese, hey, hab ich einfach nicht gesehen, denn. Was? Ja, zweite Aufnahme. Also besser gesagt, zweite Aufnahme. Wenn man das zweite Mal durchgeht, ist man immer schneller, sozusagen. Das kann man natürlich auch mitnehmen. Ja. Sammeln alles auf, los, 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 los. Es geht nicht was soll reden jetzt. Mein Feiber mit dem Herzen ist gegangen. Schon. Also, ich nehme ja immer noch auf dem Laptop auf, weil ich momentan noch kein PC habe. Aber, ja, theoretisch wäre es für mich kein Problem, einfach. Ja, sollte schon irgendwann etwas Besseres zu suchen tun. Damit ich vielleicht mal ein bisschen etwas kann schon. Hier, hallo Junge, geht's jetzt eigentlich? So, einigermaßen. Das ist auch noch nicht. Keine Ahnung warum. Weil es kann. Säckchen machen, aber hier nachher nicht aufpassen, wo Menschen eintragen. Hat doch also einen Vorteil. Ah, ja, stimmt, da haben wir das Wasser weggemacht. Dann, so, so. Ich will mal. Das Jahr Rohstoff, wo man liegt, und ich habe übersehen, ist abartig. Das läuft hier eigentlich falsch, echt. Wenn ich nicht dumm wäre, könnte ich es einfach so machen. Ja, bau's nicht ab, aber cool, geil sein. Ja, schöne Aussprache wieder mal, Lars. Ja, gut. Nein. Ich frage mich, dass das Spiel gegen mich hat. Gibt die Erfahrung jetzt neu? Schneller Level und das Level ist ja alle gesetzt, die geilen Siechen finde ich gut. Genau dort gehen. Ja, wie ihr merkt, habe ich ein bisschen Probleme. Das ist nie gegeben. Aber ja, dann Schlimmeres finden wir jetzt. Ja, bis noch weiter hinten Kohle. Kohle! Kohle kann man immer brauchen. Hat's Mami immer gesagt. Immer auf das Lichtlevel achten. Über Minecraft ist stocken. What the fuck? Ganz langsam. Selbes Geräusch. Ja. Es langt. Ja, aber schon gesehen. Ja. Ich bin jetzt nicht ganz hundertprozentig sicher. Das ist nicht. Ich muss echt besser schauen. Dass ich nicht gerade etwas übersehe. Und so kannst du auch nicht schauen, weil einfach verdammt Scheisse. Bei der Aufnahme habe ich noch so einen Testlauf gemacht. Ohne zu nehmen. Das ist aber gut gegangen. Das Aufnehmen braucht halt schon ziemlich Leistung vom PC. Das Rendern nachher ja schlimm durch. Ja, das durch. Ich hab schon hochgekommen. Okay, ich hab die Orientierung wieder verloren. Ja, gut so. Nein. Ich weiß gar nicht mehr, was es macht. Das ist noch ein bisschen schlimm. Ich glaube, wow! Geradeaus, geradeaus, geradeaus. Lauf geradeaus! Merci. Ziele, Ziele, Ziele. Gut. Ja, so. Ja, stimmt, da ja noch. Und dann? Nein, da fehlt schon. Wo? Ich weiß es nicht, bringt aber. Nochmal, was man da hat. Na. Einfach noch ein bisschen. Elsfermen. Ja, ich spiele mit Connected Textures. So, der. Ja, nice one. Nur ein Block setzt dich. Ich schwöre, ich würde so gerne Glas schneiden in Minecraft. Das wäre so geil. Ich müsste über das Block wegschießen. Das ich nochmal hassen. Hm? Das regt mich auf, da habe ich lieber nicht. Ach, es beißt mich nass. Scheiße, wie. Mündig. Kann mir Schuhe und Helm machen, glaube ich. Ah. Ja, komm, weiß ich auch. Da braucht man mal eine Revision, Creeper-Revision. Ja. Oh, Achtung. Ein Helm habe ich ja theoretisch schon. Das könnte ich. Ob man das machen, was man nicht so braucht. Stiefel habe ich garantiert nicht. Den Helm habe ich. Muss ich machen. Hosen sind gemacht. Gut.